Haben wir denn vielleicht wieder irgendwelche Steine, ha? Das war ihre Aufgabe. Ja, sag mal, wo hat denn die erwischt? Sie hat soeben einen siamesischen Katzenfisch erwischt. Wow. Der is grad 10 Simoleons wert. Eine Forelle. Ja gut, scheißegal. Das fressen mer alles zusammen, gell? Auf dem Teller schaut alles gleich aus. Was möchte ich? Einen Köder herausfinden. Ja, die hat Wünsche. Ja, was tut denn er, ha? Sollst du nicht arbeiten? Der plaudert mit dem Rasmi. Den kennt keine Sau, gell? Und der Edgardo hat 150 Simoleons mit heimgebracht. Ein Spiel mit Carla spielen. Das kann er machen. Hey, schön, eine Feuerstelle. Und so eine Schnapsbar hätt ich auch gern, gell? Aber in der letzten Aufnahme haben wir keinen Platz dafür gefunden. Was ist denn das für einer? Der Nick geht nach Hause. Ach, der wohnt da. Im rosa Haus, oh. Wer kläfft da? Bumm, macht's auf. Der Mikey ist da. Die Carla hat einen epischen Fang gemacht. Einen roten Hering hat sie erwischt. Das soll weiterführen. Nicht, dass irgendwo noch ein Free Willy umbringt. Rafia. Mosa. Hey, Kasper, lass mich rein. Schneeweißchenkatze. Ja, sag's mal, Bumm. Habt ihr was dagegen, wenn ich im Haus rumsuch, oder? Wahrscheinlich nicht, oder? Hey, was ist denn das da? Bernsteinzimmer. Was schreien Sie? Eine Elritze. Also solange es keine Arschritze erwischt. Mikey, wie schaut's aus? Oh, hingerotzt. Schau, eine Kopie von meiner Katz. Die Küche schaut relativ steril aus, schön. Glückwunsch. Level 5 in der Fischerei. Oh, sie kann jetzt Lebendköder hernehmen. Oh Gott, jetzt muss ich auch noch arbeiten. Warte mal. Paranormale Untersuchung. Geister finden und vernichten, jawohl. Seek and destroy. Das richtige Motto. Fernsehen. Warum? Da ist das lustig gewesen, ha? Haben wir nicht mehr. Da herum hat. Und jetzt hat's einen Goldfisch erwischt. Alter. Ja, isst sie den auch zusammen. Wow, schau dir den Spiegel an. Jetzt kummt sie raufer. Baby, schleich di. Bin grad am Herumrotzen. Un do haben die scheinbar aa schun eine Künstlerecke. Wobei ich zugeben muss, so viel Platz hab ich nicht. Schwimmen. Ja, hat der en Vogel, ha? Der Android schwimmt im Pool rum, schun. Normalerweise muss der doch runtergehen, oder? Als Blechschädel. Das verschwundene Auto. Suche in der Mülltonne von Abraham Finkel nach Hinweisen. Ja, das aa noch. Un die Jenny hat scheinbar Flöhe. Geh bloß nicht ins Bett, Baby. Tier baden. Alle zwei. Denn wenn's der eine hat, hat's der andere genauso. Was möcht die essen? Geh weg. Hubertus, der muss doch irgendwas lesen, oder? Pass auf. Die Brillanz. Oh Gott, nein. Darf das wahr sein? Der hat schon wieder mal en Kurzen gekriegt. Dieser blöde Roboter. Jetzt hängt er dort. Der Karl hat sich daneben benommen. Was tut der? Scheinbar fühlt sich der Karl aa wie die letzte Sau. Schun. Da haben sie ihn rausgeworfen. Hey, wie wohnen denn die schun? Die Emma. Was möcht die? Eine Verabredung. Okay, Baby. Das können wir machen. Und ich muss dazu sagen, letztes Mal hab ich mich informiert, gell, dass wir sogar ein zweites Haus kaufen können, gell? So eine Art Ferienhaus oder so. Das kann man wirklich mal bei Gelegenheit machen, gell? Vielleicht irgendwo da am Strand oder so. Ich meine, war gar nicht so verkehrt. Mit Emma plaudern. Ja, die blöde Kuh. Es findet eine Party statt. Gehen wir hin. Warum nicht, gell? Wir sind grad in der, ja gut, nicht ganz in der Nähe. Aber es geht schon. Und danach, glaub ich, muss er den Edgardo wieder zusammenflicken. In die Vergangenheit reisen. Das auch noch. Ja, was tut denn sie? Ja, was treibt denn der schon? Hey, schun, es geht schon. Respekt. Eine flotte Party. Wahrscheinlich werfen sie ihn gleich raus. Da ist er. Ja, was tut der? Der zieht das ja aus schun. Warum tut er das? Ja, sag mal. Angelt immer noch. Oh Gott, Carla, der hat da mehr fern. Ich glaub, die angelt den ganzen See leer. Schau dir das an. Jetzt hab ich eine ganze Fischzucht daheim. Einen Hirsch beobachten, was tut die? Da springt er rum. Das is en Hirsch. Den Hirsch streicheln. Ich glaab, der schluckt aus, ha? Ja, was tut denn der Mikey, ha? Ja, wo is denn der? Ja, magst du net mal heimgehen, ha? Die Emma. Oh Gott, jetzt kommt die. Fahr lieber heim. Da is eh keine Sau mehr da schon. Ja, was is denn das für e Trampi schon? Gottes Willen. Schnell weggert. Net, dass mich zusammenfrisst. Ein wunderbares Date mit Emma erleben. Was möcht er? Das kannst du vergessen, Kumpel. Was tut denn der Kerl? Oh Gott, meine Framerate. Aber voll in der 20. Man merkt's, gell? Es ruckelt. Warum auch immer. Und der Edgardo, der läuft da wieder schön. So einigermaßen. Ja, muss der net lesen, ha? Inventar. Da hat er nix drin. Sam, geht's? Nicht so. Sabak? Er kann doch, pass auf, meinen Bestseller lesen, schön. Bavarian Vampire. Geschrieben von der Carla. Eine Meisterautorin. Ja, was tut denn sie? Ja, spinnt die, ha? Wo laufen die hin? Ja, was is denn das da? Der Friedhof. Oh. Wo bleiben die Zombies? Da is der erste. Der Richie May. Der treibt sich ebenfalls auf dem Friedhof rum. Unendlich angeln. Der hat doch aufhören. Wir betrachten lieber den Tod. Was is passiert? Oh Gott, was is los? Oh, schön. Ein Geist. Die dun mer begrüßen. Das is die Queenie Landgrab. Oh. Und die hat schon mal ins Gras bissen. Vor langer, langer Zeit. Oh. Oh, geht schon mal gut los. Ja, die Carla hat ein bissel Angst, gell? Kämpfen. Jawohl, mit einem Geist kämpfen. Das is gleich mal die richtige Einstellung. Was, Queenie is sehr wütend auf Carla. Ich kann sie net verübeln. Und die Queenie is arbeitslos. Wer hätte das gedacht, gell? Ein arbeitsloser Geist. Aber wir müssen heim. Pfiat di, Alti. Oh, die Carla stinkt schon. Die braucht dringend Wasser. Ja, was is denn daheim los? Oh. Der tanzende Vampir. Oh Gott. Merkt ehr, das kimmt davon. Er kann aber genauso gut meditieren.